3, 2, 1. So, sorry zusammen, da ist Rigi mit dem Mega! Rocco. Okay, gut. Ah, der Rocco. Nur schnell zur Info, ihr habt wahrscheinlich gemerkt, es sind zu viele Videos in letzter Zeit gekommen. Ja. Gibt's. Ja, wir haben viel zu tun gehabt. Und zwar, wenn wir euch zeigen, wieso wir so viel zu tun gehabt haben. Wir haben alle unsere Videos von A bis Z durchgeschaut und die besten Szenen, die grössten Scheißaktionen rausgefiltert und ein Best-of-Video daraus gemacht. Und Für 100 Abonnenten, ja. Ist es, genau, das ist es mal gedacht gewesen. Es ist jetzt schon ein bisschen länger gegangen. Ja, nu? Scheiß drauf. Bossi, Wir ja. zeigen sich jetzt gleich. Zeigen sich jetzt gleich und könnt euch freuen auf etwa eine halbe Stunde Scheissdreck und Lächter und was alles noch dazu gibt. Intime Fragen. Und intime Fragen. Und Und Bananen. Fragen, genau. Special Guests. Also einer vor allem. Eine. Ja, aber Okay, er gilt gut. als zwei. Ja, wir werden jetzt aber nicht zu lange ausschweifen, also das wär's gewesen. Ja, schön. Voll. Merci und schaut doch rein. Voll. Merci, schaut doch rein. Schöne! Also, merci, schaut doch rein. Ja, so geil. Zwei, eins, los. 1, 2, 3, jetzt geht's los. Ja, wie wollen wir anfangen? Ja, meine lieben Freunde von Green Games. Willkommen zu 1, 2 oder 3. Gesoffen ein bisschen. Nein, gar nicht. Aber ich habe schon viel zu lange wegen Scheiße aufgenommen. Ja, Jedes Mal, ey. Das ist echt schon recht häufig. Es wird niemand übernehmen, ich sehe schon das Problem. Ich will nicht, ich bin sowieso halb tot. Okay, Okay. dann müssen die die machen. Also ich mache das, kein Problem. Anstelle Hass wieder. Also 3, 2, 1, los. Hallo! Alter, wie geht das tönt? Ja, ich weiss, ist jetzt Zuversicht. Ich krieg keine Luft mehr. Durchschnaufen, durchschnaufen. Jetzt sag mir, du fährst an die. Aha, ich kann nicht, nicht, nicht. Weißt du, jetzt habe ich gerade seelisch gefasst und bereit machen. Ah. Das ist unglaublich, Mann. Mann, mega. Stopp, stopp, stopp. Okay. Also, 3, 2, 1. Dali! Hallo! Hallo. Ja, Was ist jetzt schon wieder so los? Ja, also mega. Hallo! Ich bin der Bruno. Ich bin Bruno! Ich bin Bruno und ich bin der Kameramann. Okay, ja, das artet schon wieder aus. Wir haben es endlich geschafft, den Bruno zu uns zu holen. Ja, voll. Er nimmt das Video auf. Aber er kommt erst, wenn wir ihn brauchen. Ich bin Bruno und ich bin der Kameramann. Ja. Haben wir noch Reserve sozusagen. Was? Wie heisst es schon wieder? Oh je! Ja, schon gehört. Oh, ihr Bämti! Ja, jetzt haben wir. Nein, Mann, das gibt's doch nicht, ey. Ist ausgeleert. Ja. Ah, Scheiße. Jetzt sind auch meine Hände so klebrig. Ja, logisch. Ich hätte es völlig übertrieben. Hey, liebe Fans! Wir haben dich nicht im Stich gelassen. Oh. Hallo. Hallo! Ja, schaffen wir jetzt das scheiß Video zu machen? Ja, fang mal an. Oh Mann. Herzlich willkommen! Ja, komm, Vega. Hallo. Hallo. Hey, die Motivation ist wieder weltbewegend. Fuck Ah. life. Ja, voll. Schießt mich auch an. Nein, eigentlich schießt es nicht an, weil wir haben etwas Freudiges zu verkünden. Ist das dein Ernst gewesen mit dem Hallo? Ja, vielleicht. Sehen wir dann. Ja, der Rest sehen wir im Video. Und dann würde ich sagen, bis dann. Schöne. Ja, das ist ein bisschen reinschiessen noch. Ich bin Bruno und ich bin der Kameramann.